So, okay, dann wollen wir mal. Na doch. So. Hey, ihr nervt echt. What? Das gibt's doch nicht. Nein. Oh, jetzt hatte ich Glück. Oh nein, jetzt muss ich sie am Leben lassen. Das finde ich jetzt gar nicht cool. Ah. Komm doch. Na, scheiße. So, wo ist denn das dumme Magatama? Hier vorne vielleicht. Mit dir. Okay, das passt doch. Oh. Oh shit. Großer Seelenstein. Ich möchte jetzt eigentlich trotzdem wissen, wo das Magatama wäre. Aber es könnte schon ihn eigentlich sein, weil hier die Musik ertönt. Ja, doch. Okay, jetzt muss ich eh mal kurz Wäsche machen. Mach hier einen Unterbruch. Dann geht es.